Würdest du den Inhalt dieser Tüte für 5 Euro kaufen? Eigentlich wollte ich gerade was anderes holen, aber ich glaube, ich mach's. Hier. 5 Euro? Dann tauschen wir einmal. Boah, Prime, ich liebe Prime. Geil, danke. Was soll ich der nächsten Person holen? MacBook. Nicht irgendwie was anderes? Nein, ein MacBook. Würdet ihr den Inhalt dieser Tüte für 5 Euro abkaufen? Wir haben gerade gar keine Zeit, sorry. Okay. Würdest du den Inhalt dieser Tüte für 5 Euro abkaufen? Okay, warum nicht? Ich muss nur gucken, ob ich Geld dabei habe. Okay. 5 Euro? Ja, habe ich dabei. Dann tauschen wir einmal und guck schau mal einfach mal rein. Was? Ein MacBook? Das wäre einmal für dich. Echt? Warum? Hä? Einfach so. Ich hoffe, ich habe den richtigen erwischt. Ja, auf jeden Fall. Also, ein MacBook kann man ja immer gebrauchen, ne? Hast du denn noch andere Wünsche vielleicht? Oh ja, also bei mir zu Hause ist gerade die Waschmaschine. Die Waschmaschine? Ja. Und ich muss, da ich alleinerziehender Vater bin, muss ich für mich und meinen Sohn selber waschen. Dann würde ich sagen, ermöglichen wir dir das bei 49.000 Likes. Vielleicht schaffen wir das ja.